Guten Morgen an alle unsere Zuhörer. Ich bin Peter und willkommen bei Wow Spoken German. Heute haben wir ein Thema, das wirklich jeden von euch betrifft. Adele, ich muss dir etwas gestehen. Meine Morgenroutine ist ein komplettes Chaos. Hallo zusammen, ich bin Adele. Und Peter. Das überrascht mich nicht. Aber weißt du was? Ich glaube, viele unserer Zuhörer haben das gleiche Problem. Erzähl uns doch mal, was genau bei dir morgens schief geht. Also, gestern zum Beispiel. Mein Wecker klingelt um 6 Uhr. Ich drücke die Schlummertaste, dann klingelt er wieder, ich drücke wieder. Und plötzlich ist es 7 Uhr. Ich springe aus dem Bett wie ein Verrückter. Oh je, das kenne ich. Aber sag mal, liebe Zuhörer, wie viele von euch machen das auch? Drückt ihr auch immer wieder die Schlummertaste? Schreibt uns in die Kommentare. Peter, und was machst du dann? Dann renne ich ins Badezimmer. Ich putze meine Zähne so schnell wie möglich. Ich wasche mein Gesicht mit kaltem Wasser, damit ich richtig wach werde. Manchmal dusche ich, aber wenn ich zu spät bin, dann nicht. Verstehe. Und deine Haare? Kämmst du deine Haare wenigstens? Natürlich. Ich kämme meine Haare immer, aber sehr schnell. Dann ziehe ich mich an. Gestern habe ich 2 verschiedene Socken getragen, weil ich keine Zeit hatte, die richtigen zu suchen. Das ist lustig. Unsere Zuhörer müssen jetzt lachen, oder? Und was ist mit dem Frühstück, Peter? Isst du überhaupt etwas? Frühstück? Ha, wenn ich Glück habe, trinke ich eine Tasse Kaffee. Ich mache den Kaffee sehr schnell. Manchmal esse ich eine Banane oder ein Brötchen, aber ich nehme es mit und esse es unterwegs. Das ist nicht gesund, Peter. Du musst morgens richtig frühstücken. Ich stehe jeden Morgen um 5:30 Uhr auf. Ich habe genug Zeit für alles. 5:30 Uhr? Adele, das ist unmenschlich. Wie machst du das? Bist du ein Roboter? Nein. Es ist einfach eine Gewohnheit. Zuerst klingelt mein Wecker. Ich stehe sofort auf. Keine Schlummertaste für mich. Dann trinke ich ein großes Glas Wasser. Das ist sehr wichtig. Wasser morgens vor dem Kaffee? Ja, genau. Wasser weckt den Körper auf. Es ist gesund. Dann gehe ich ins Badezimmer. Ich dusche jeden Morgen. Eine warme Dusche macht mich frisch und munter. Jeden Morgen? Wow, du hast wirklich Disziplin. Und wie lange duschst du? Ungefähr 10 Minuten. Ich wasche meine Haare, ich wasche meinen Körper und dann fühle ich mich fantastisch. Nach der Dusche trockne ich mich ab und creme mich ein. Das ist auch wichtig für die Haut. Liebe Zuhörer, Adele ist wie ein Wellness-Profi. Ich brauche morgens höchstens 20 Minuten für alles. Adele, wie viel Zeit brauchst du insgesamt? Ich brauche ungefähr 1,5 Stunden für meine komplette Morgenroutine. Aber es lohnt sich. Ich fühle mich den ganzen Tag besser. Sagt mal, liebe Zuhörer, wie lange braucht ihr morgens? Seid ihr eher wie Peter oder wie ich? Okay, ich gebe zu, dass meine Routine nicht perfekt ist. Aber 1,5 Stunden? Das ist so viel Zeit. Was machst du denn nach der Dusche? Nach der Dusche föhne ich meine Haare. Das dauert ungefähr 10 Minuten. Dann ziehe ich mich an. Ich wähle meine Kleidung immer sehr sorgfältig aus. Ich schaue in meinen Kleiderschrank und überlege, was passt zusammen. Was bei ich steht all zwei immer ein seiner. Ich greife einfach das erste T-Shirt, das ich sehe, und eine Jeans. Fertig? Das sieht man auch manchmal, Peter. Aber weiter. Nach dem Anziehen mache ich mein Bett. Ein gemachtes Bett macht das ganze Schlafzimmer ordentlich. Du machst dein Bett jeden Morgen? Ich mache mein Bett vielleicht einmal pro Woche. Warum ist das so wichtig? Es ist eine kleine Sache, aber es startet den Tag positiv. Wenn ich abends nach Hause komme, sieht alles schön aus. Das macht mich glücklich. Probiert das mal aus, liebe Zuhörer. Na gut, vielleicht probiere ich das. Und dann? Kommst du endlich zum Frühstück? Ja, genau. Das Frühstück ist der wichtigste Teil. Ich gehe in die Küche. Zuerst mache ich meinen Kaffee. Ich liebe den Duft von frischem Kaffee am Morgen. Da sind wir uns einig. Kaffee ist Leben. Absolut. Ich mache meinen Kaffee mit einer French Press.
Das dauert ein paar Minuten, aber der Geschmack ist viel besser. Während der Kaffee zieht, bereite ich mein Frühstück vor. Was isst du denn zum Frühstück? Ich esse verschiedene Sachen. Manchmal mache ich mir ein Müsli mit Joghurt und frischen Früchten. Manchmal toaste ich ein Vollkornbrot und mache mir ein Käsebrot oder ein Brot mit Marmelade. Und manchmal koche ich mir ein Ei. Ein gekochtes Ei? Morgens? Du kochst wirklich? Ja, ein weich gekochtes Ei ist lecker und gesund. Es dauert nur 6 Minuten. Das ist nicht viel. Während das Ei kocht, kann ich schon meinen Kaffee trinken und die Nachrichten auf meinem Handy lesen. Okay, ich bin beeindruckt. Aber ehrlich gesagt, ich habe morgens einfach keinen Hunger. Mein Magen ist noch nicht wach. Das liegt daran, dass du zu spät ins Bett gehst, Peter. Wenn du früher schlafen gehst und früher aufstehst, bekommt dein Körper einen besseren Rhythmus. Dann hast du morgens auch Hunger. Du bist wahrscheinlich recht. Liebe Zuhörer, geht ihr früh ins Bett und habt ihr morgens Hunger? Ich bin wirklich neugierig. Schreibt es in die Kommentare. Gute Frage, Peter. Also, nach dem Frühstück räume ich die Küche auf. Ich spüle mein Geschirr oder stelle es in die Spülmaschine. Ich wische den Tisch ab. Alles muss sauber sein. Natürlich, du bist sehr ordentlich. Ich lasse das Geschirr manchmal bis zum Abend stehen. Peter, das ist nicht gut. Dann hast du abends so viel zu tun. Besser, du machst es gleich morgens. Das dauert nur 5 Minuten. Du hast recht, du hast recht. Ich sollte das ändern. Und was machst du dann? Gehst du direkt zur Arbeit? Nein, noch nicht. Ich habe noch Zeit. Ich setze mich auf mein Sofa und trinke meinen zweiten Kaffee. Ich lese ein Buch oder schaue aus dem Fenster. Ich genieße die Ruhe. Das klingt so entspannt. Ich bin zu der Zeit schon im Auto und fluche über den Verkehr. Siehst du den Unterschied? Wenn du früher aufstehst, hast du keine Eile. Du kannst den Morgen genießen. Das verändert deine ganze Stimmung für den Tag. Okay, Adele, du überzeugst mich langsam. Aber sag mal, machst du morgens auch Sport? Ich habe gehört, dass manche Leute morgens joggen gehen oder Yoga machen. Gute Frage. Ich mache nicht jeden Morgen Sport, aber 3-mal pro Woche mache ich Yoga. Ich rolle meine Yogamatte aus und mache 20 Minuten Übungen. Das dehnt meinen Körper und macht mich fit. 20 Minuten Yoga, zusätzlich zu allem anderen. Wann stehst du denn auf, wenn du Yoga machst? An diesen Tagen stehe ich um 5 Uhr auf. Ja, es ist früh, aber es lohnt sich. Nach dem Yoga fühle ich mich energiegeladen und bereit für alles. Ich bewundere dich wirklich, Adele. Ich glaube, ich könnte das nie machen, aber vielleicht sollte ich es versuchen. Liebe Zuhörer, macht jemand von euch morgens Sport? Wie motiviert ihr euch dazu? Das ist eine gute Frage für unsere Community. Also Peter, lass uns mal überlegen. Was könntest du an deiner Morgenroutine ändern? Was wäre realistisch für dich? Gute Frage. Vielleicht könnte ich versuchen, 10 Minuten früher aufzustehen. Nicht 1,5 Stunden wie du, aber 10 Minuten wären ein Anfang. Das ist ein guter Start. Und was würdest du mit diesen 10 Minuten machen? Ich könnte mir ein richtiges Frühstück machen. Vielleicht ein Brot mit Käse und eine Tasse Kaffee, die ich in Ruhe trinke, nicht im Auto. Perfekt. Das ist ein realistisches Ziel. Und weißt du was? Wenn du das eine Woche lang machst, wird es zur Gewohnheit. Dann ist es nicht mehr schwer. Du glaubst wirklich, dass ich das schaffen kann? Natürlich. Jeder kann seine Routine ändern. Es braucht nur ein bisschen Disziplin am Anfang. Liebe Zuhörer, habt ihr eure Morgenroutine schon mal geändert? War es schwer oder leicht? Okay, ich verspreche es zu versuchen. Aber sag mal, Adele, gibt es auch Dinge, die bei dir morgens manchmal schiefgehen? Oder läuft bei dir immer alles perfekt? Ha! Natürlich nicht. Manchmal verschlafe ich auch. Oder ich verschütte meinen Kaffee auf meine Bluse. Oder ich finde meine Schlüssel nicht. Das passiert jedem. Wirklich? Was machst du dann? Dann bleibe ich ruhig. Ich atme tief durch. Ich sage mir, es ist okay. Das ist nur ein kleines Problem. Ich löse es und mache weiter. Stress hilft nicht.
Das ist eine gute Einstellung. Ich werde sofort nervös und hektisch, wenn etwas schief geht. Das verstehe ich. Aber Hektik macht alles nur schlimmer. Wenn du ruhig bleibst, findest du schneller eine Lösung. Das ist auch etwas, das man üben kann. Du hast so viele gute Tipps, Adele. Liebe Zuhörer, ich hoffe, ihr lernt heute genauso viel wie ich. Was ist der wichtigste Tipp, den du uns geben kannst? Der wichtigste Tipp ist, finde eine Routine, die zu dir passt. Nicht jeder muss um 5 Uhr aufstehen. Nicht jeder muss Yoga machen. Aber jeder sollte genug Zeit haben, um ohne Stress in den Tag zu starten. Das ist wirklich ein guter Tipp. Eine Routine sollte uns helfen. Nicht stressen. Genau. Und noch etwas. Bereite dich abends vor. Ich lege meine Kleidung für den nächsten Tag schon am Abend raus. Ich packe meine Tasche. Ich überlege, was ich morgens essen will. Das spart morgens viel Zeit. Oh, das mache ich überhaupt nicht. Ich entscheide alles morgens. Deshalb brauche ich wahrscheinlich so lange und bin so gestresst. Probier es aus. Wenn du abends 10 Minuten investierst, sparst du morgens 20 Minuten. Das ist ein guter Deal, oder? Definitiv. Okay, liebe Zuhörer. Ich fasse zusammen, was ich heute gelernt habe. Erstens, früher aufstehen. Zweitens, ein richtiges Frühstück essen. Drittens, mich abends vorbereiten. Viertens, ruhig bleiben, wenn etwas schief geht. Perfekte Zusammenfassung, Peter. Und für unsere Zuhörer, welche dieser Tipps wollt ihr ausprobieren? Oder habt ihr eigene Tipps für eine gute Morgenroutine? Schreibt es uns in die Kommentare. Ja, genau. Wir wollen eure Geschichten hören. Seid ihr Morgenmenschen wie Adele oder Chaoten wie ich? Und vergesst nicht, es gibt kein richtig oder falsch. Jeder Mensch ist anders. Manche Menschen sind morgens voller Energie, andere erst am Abend. Das ist völlig normal. Stimmt, ich bin definitiv kein Morgenmensch. Aber mit ein paar kleinen Änderungen kann ich vielleicht trotzdem besser in den Tag starten. Genau das ist der Geist. Kleine Schritte führen zu großen Veränderungen. Man muss nicht alles auf einmal ändern. Liebe Zuhörer, eine Frage noch. Was ist das Erste, was ihr morgens macht, wenn der Wecker klingelt? Aufstehen oder noch 5 Minuten im Bett bleiben? Gute Frage. Und noch eine Frage. Was trinkt ihr morgens als erstes? Wasser, Kaffee, Tee oder Saft? Wir sind sehr neugierig. Und habt ihr ein Lieblingsfrühstück? Ich will wissen, was andere Leute morgens essen. Ja, vielleicht bekommen wir ja neue Ideen für unser eigenes Frühstück. Ich probiere gerne neue Dinge aus. Apropos neue Dinge. Adele, hast du deine Morgenroutine immer schon gehabt? Oder hast du sie irgendwann entwickelt? Gute Frage. Nein, früher war ich auch chaotisch. Vor 5 Jahren bin ich oft zu spät zur Arbeit gekommen. Ich war immer müde und gestresst. Das war nicht schön. Und was hat sich geändert? Ich habe ein Buch über Morgenroutinen gelesen. Das Buch hat erklärt, wie wichtig ein guter Start in den Tag ist. Dann habe ich angefangen, kleine Dinge zu ändern. Jeden Monat eine neue Gewohnheit. Jeden Monat nur eine, das klingt machbar. Ja, im ersten Monat bin ich nur 10 Minuten früher aufgestanden. Im zweiten Monat habe ich angefangen, jeden Morgen zu frühstücken. Im dritten Monat habe ich mein Bett gemacht. Und so weiter. Wow, das ist wirklich ein guter Ansatz. Nicht alles auf einmal, sondern Schritt für Schritt. Genau. Und nach einem Jahr hatte ich eine komplette gute Routine. Es war nicht schwer, weil ich immer nur eine kleine Sache geändert habe. Das motiviert mich wirklich. Liebe Zuhörer, ich glaube, das können wir alle schaffen. Eine kleine Änderung pro Monat. Absolut. Und wisst ihr was? Nach ein paar Monaten merkt ihr, wie viel besser ihr euch fühlt. Ihr habt mehr Energie, weniger Stress und der ganze Tag läuft besser. Ich bin gespannt, ob das bei mir auch funktioniert. Vielleicht berichte ich in ein paar Wochen, wie es läuft. Das wäre toll. Und unsere Zuhörer können uns auch ihre Fortschritte mitteilen. Wir können uns gegenseitig motivieren. Ja, eine Community von Menschen, die ihre Morgenroutine verbessern wollen. Das gefällt mir. Peter, noch eine wichtige Sache. Schlaf ist auch sehr wichtig. Wenn du morgens früher aufstehen willst, musst du abends früher ins Bett gehen. Ach ja, natürlich. Wie viele Stunden schläfst du normalerweise? Ich schlafe 7 bis 8 Stunden. Das braucht mein Körper.
Ich gehe um 10 Uhr ins Bett und stehe um 5:30 Uhr auf. 10 Uhr? Das ist früh. Ich gehe meistens erst um Mitternacht ins Bett. Mitternacht? Und du stehst um 6 auf? Das sind nur 6 Stunden Schlaf. Das ist zu wenig, Peter. Ich weiß. Aber abends gibt es so viel zu tun. Ich schaue Filme, ich lese, ich chatte mit Freunden. Aber das kannst du auch am Wochenende machen. Unter der Woche solltest du auf deinen Schlaf achten, sonst bist du immer müde. Du hast recht. Ich muss auch meine Abendroutine ändern. Nicht nur meine Morgenroutine. Genau, Morgen und Abend hängen zusammen. Ein guter Abend führt zu einem guten Morgen. Liebe Zuhörer, wann geht ihr normalerweise ins Bett? Und wie viele Stunden schlaft ihr? Schreibt es in die Kommentare. Und noch eine Frage. Was macht ihr, um abends gut einzuschlafen? Lest ihr? Meditiert ihr? Oder schaut ihr auf euer Handy? Ich schaue definitiv zu viel auf mein Handy vor dem Schlafen. Das ist wahrscheinlich nicht gut, oder? Nein, das ist wirklich nicht gut. Das blaue Licht vom Handy macht wach. Besser ist es, 1 Stunde vor dem Schlafen keine Bildschirme mehr zu benutzen. 1 Stunde? Das schaffe ich nie. Dann fang mit 30 Minuten an. Schritt für Schritt, erinnerst du dich? Okay. 30 Minuten ohne Handy vor dem Schlafen. Das kann ich versuchen. Super. Und lies stattdessen ein Buch oder höre ruhige Musik. Das hilft beim Einschlafen. Gute Idee, also zusammengefasst. Eine gute Morgenroutine beginnt eigentlich schon am Abend. Richtig. Früh ins Bett, genug Schlaf und morgens mit genug Zeit aufstehen. Das ist das Geheimnis. Adele, ich danke dir für all diese Tipps. Ich glaube, ich habe heute wirklich viel gelernt. Gern geschehen, Peter. Und ich hoffe, unsere Zuhörer haben auch viel gelernt. Auf jeden Fall. Liebe Zuhörer, vergesst nicht, eure Kommentare zu schreiben. Erzählt uns von eurer Morgenroutine. Und wenn ihr Fragen habt oder mehr Tipps wollt, schreibt es uns. Wir helfen gerne. Genau, wir sind hier, um Deutsch zu lernen und uns gegenseitig zu helfen. Und denkt daran, jeder kleine Schritt zählt. Ihr müsst nicht perfekt sein. Ihr müsst nur anfangen. Das ist ein schöner Gedanke zum Abschluss. Also, liebe Zuhörer, welche kleine Änderung wollt ihr morgen in eurer Morgenroutine ausprobieren? Schreibt es in die Kommentare. Wir lesen alle eure Nachrichten und freuen uns darauf. Und vielleicht sehen wir uns nächste Woche wieder bei Wow Spoken German. Bis dahin, viel Erfolg mit eurer neuen Morgenroutine. Ihr schafft das. Macht es gut, liebe Zuhörer. Und denkt daran, morgen ist ein neuer Tag und eine neue Chance. Tschüss und bis bald. Wir freuen uns auf eure Kommentare. Tschüss. Habt einen wunderschönen Tag. Warte, Peter, bevor wir uns verabschieden. Ich habe noch etwas vergessen zu erwähnen. Es gibt noch einen wichtigen Teil meiner Morgenroutine. Oh, was denn? Du hast schon so viel erzählt. Was kann noch fehlen? Meine Morgenplanung. Jeden Morgen, wenn ich meinen Kaffee trinke, schaue ich auf meinen Kalender. Ich plane meinen Tag. Du planst jeden Tag, ist das nicht stressig? Nein, überhaupt nicht. Im Gegenteil. Wenn ich weiß, was mich erwartet, bin ich viel ruhiger. Ich schaue, welche Termine ich habe, welche Aufgaben wichtig sind und was ich erreichen möchte. Das klingt eigentlich sinnvoll. Ich vergesse oft Termine oder erinnere mich erst im letzten Moment daran. Siehst du, deshalb ist Planung so wichtig. Ich nehme mein Notizbuch oder mein Handy und schreibe 3 wichtige Dinge auf, die ich heute schaffen will. Nur 3, nicht mehr. Warum nur 3? Ich habe oft 10 oder 20 Dinge auf meiner Liste. Genau das ist das Problem. Wenn du zu viel planst, fühlst du dich überfordert. Mit 3 Dingen bleibst du fokussiert. Wenn du die 3 schaffst, ist der Tag erfolgreich. Alles andere ist Bonus. Das ist ein interessanter Ansatz. Liebe Zuhörer, wie plant ihr euren Tag? Morgens, abends oder plant ihr gar nicht? Erzählt es uns. Und noch etwas. Ich nehme mir morgens auch 2 Minuten Zeit für Dankbarkeit. Ich denke an 3 Dinge, für die ich dankbar bin. Dankbarkeit? Morgens? Adele, du bist wirklich besonders. Warum machst du das? Weil es meine Stimmung verbessert. Wenn ich den Tag mit positiven Gedanken beginne, sehe ich alles optimistischer. Ich bin dankbar für meine Gesundheit,
für mein Zuhause, für meine Familie, für gute Freunde. Das klingt sehr schön. Aber ehrlich gesagt, morgens denke ich nur an Kaffee. Dann sei dankbar für den Kaffee. Das zählt auch. Es geht nicht um große Dinge. Auch kleine Dinge sind wichtig. Sei dankbar für das warme Wasser in der Dusche, für dein bequemes Bett, für die Sonne, die scheint. Wenn du es so erklärst, macht es Sinn. Vielleicht probiere ich das auch mal aus. Tu das. Es dauert nur 2 Minuten, aber es kann deinen ganzen Tag verändern. Probiert das auch aus, liebe Zuhörer. Seid morgens für 2 Minuten dankbar. Okay, jetzt habe ich eine Frage. Was machst du an Wochenenden? Hast du die gleiche Routine oder schläfst du länger? Gute Frage. Am Wochenende schlafe ich etwas länger. Ich stehe um 7 Uhr auf, nicht um 5:30 Uhr. Aber der Rest bleibt ähnlich. Nur bis 7? Ich schlafe am Wochenende bis 9 oder 10 Uhr. Das ist zu spät. Wenn du zu lange schläfst, verschwendest du den schönsten Teil des Tages. Der Morgen am Wochenende ist so friedlich und ruhig. Aber ausschlafen ist doch so schön. Das ist meine Belohnung für die harte Woche. Ich verstehe das. Aber weißt du was? Wenn du unter der Woche genug schläfst, brauchst du am Wochenende nicht so lange zu schlafen. Dein Körper ist nicht mehr so erschöpft. Da hast du wahrscheinlich recht. Mein Körper versucht am Wochenende den Schlaf der ganzen Woche nachzuholen. Genau. Das ist ein Zeichen, dass du unter der Woche zu wenig schläfst. Ändere das und du wirst sehen. Am Wochenende wachst du automatisch früher auf und fühlst dich trotzdem erholt. Ich bin wirklich motiviert, meine Routine zu ändern. Liebe Zuhörer, wer von euch will auch seine Routine ändern? Wer fängt diese Woche an? Ja, schreibt es in die Kommentare. Macht ein Versprechen an euch selbst. Welche eine Sache wollt ihr diese Woche anders machen? Und vielleicht können wir in einem späteren Video darüber sprechen, wie es euch gegangen ist. Eine Art Update-Video. Das ist eine tolle Idee, Peter. Unsere Zuhörer können ihre Erfahrungen teilen und wir können voneinander lernen. Genau, so wird unsere Community noch stärker. Wir helfen uns gegenseitig besser zu werden. Apropos Community. Habt ihr Freunde oder Familie, die auch ihre Morgenroutine verbessern wollen? Teilt dieses Video mit ihnen. Ja, zusammen ist es leichter. Wenn du einen Partner hast, der früher aufsteht, motiviert ihr euch gegenseitig. Richtig. Mein Mann und ich haben unsere Routinen gemeinsam entwickelt. Wir wecken uns gegenseitig, wir frühstücken zusammen, wir motivieren uns. Das macht alles einfacher. Oh, dein Mann steht auch um 5:30 Uhr auf? Der arme Mann. Ha! Er findet es gut. Am Anfang war es schwer für ihn, aber jetzt liebt er es. Er sagt, er fühlt sich viel produktiver und glücklicher. Okay, das überzeugt mich noch mehr. Wenn sogar dein Mann es geschafft hat, kann ich es auch schaffen. Genau diese Einstellung brauchst du. Glaube an dich selbst. Jeder kann seine Gewohnheiten ändern. Liebe Zuhörer, glaubt ihr, dass ihr eure Routine ändern könnt? Oder denkt ihr, es ist zu schwer? Seid ehrlich in den Kommentaren. Und für die, die denken, es ist zu schwer, versucht es trotzdem. Ihr werdet überrascht sein, wie stark ihr seid. Weißt du, Adele, was mir bei diesem Gespräch klar geworden ist? Eine gute Morgenroutine ist nicht nur über Produktivität. Es geht auch um Selbstfürsorge. Absolut richtig, Peter. Wenn du dir morgens Zeit für dich nimmst, zeigst du dir selbst, dass du wichtig bist. Du sorgst für dich. Ja, wenn ich gestresst und hektisch in den Tag starte, behandle ich mich selbst nicht gut. Genau. Eine gute Morgenroutine ist ein Geschenk, das du dir selbst machst. Es ist eine Investition in dein Wohlbefinden. Das ist wirklich eine schöne Art, das zu sehen. Liebe Zuhörer, denkt daran, ihr seid es wert, gut behandelt zu werden, auch von euch selbst. Wunderschön gesagt, Peter. Und wisst ihr was? Wenn ihr euch selbst gut behandelt, behandelt ihr auch andere besser. Stimmt, wenn ich gestresst bin, bin ich ungeduldig mit meinen Kollegen und meiner Familie. Wenn ich entspannt bin, bin ich freundlicher. Siehst du? Eine gute Morgenroutine hilft nicht nur dir, sondern auch allen Menschen um dich herum. Wow, ich habe heute wirklich viel gelernt. Ich fühle mich inspiriert.
Das freut mich so sehr. Und ich hoffe, unsere Zuhörer fühlen sich auch inspiriert. Auf jeden Fall. Also, nochmal zur Erinnerung. Was sind die wichtigsten Punkte, die wir heute besprochen haben? Erstens. Stehe früh genug auf, damit du keine Eile hast. Zweitens. Nimm dir Zeit für ein gesundes Frühstück. Drittens. Bereite dich am Abend vor. Viertens. Schlafe genug. Fünftens, plane deinen Tag. Sechstens, sei dankbar. Und siebtens, verändere deine Gewohnheiten Schritt für Schritt. Perfekt. Das sind 7 starke Tipps für eine bessere Morgenroutine. Und vergesst nicht, liebe Zuhörer, jeder ist anders. Findet die Routine, die für euch funktioniert. Genau. Kopiert nicht einfach meine Routine oder Peters Routine. Experimentiert und findet heraus, was euch gut tut. Das ist ein sehr wichtiger Punkt. Es gibt keine perfekte Routine für alle. Jeder muss seine eigene perfekte Routine finden. Richtig. Und habt Geduld mit euch selbst. Veränderung braucht Zeit. Ja, gebt nicht auf, wenn es am Anfang schwer ist. Bleibt dran und es wird einfacher. Und feiert eure kleinen Erfolge. Wenn du eine Woche lang früher aufgestanden bist, sei stolz auf dich. Absolut, jeder Fortschritt zählt, egal wie klein er ist. So ist es. Liebe Zuhörer, wir sind jetzt wirklich am Ende. Habt ihr noch Fragen? Schreibt sie in die Kommentare. Ja, wir beantworten gerne eure Fragen. Wir lesen wirklich alle Kommentare. Und denkt daran, abonniert unseren Kanal Wow Spoken German, wenn ihr mehr solche Gespräche hören wollt. Genau. Und aktiviert die Glocke, damit ihr keine neuen Videos verpasst. Wir haben noch viele interessante Themen für euch. Nächste Woche sprechen wir vielleicht über Abendroutinen oder über gesunde Gewohnheiten. Oder über Sport und Fitness. Oder über gesundes Essen. Es gibt so viele Themen. Habt ihr Wünsche? Über welches Thema wollt ihr ein Video? Schreibt es uns. Ja, wir machen Videos für euch. Eure Wünsche sind wichtig für uns. So, jetzt aber wirklich. Vielen Dank fürs Zuhören. Es war uns eine Freude. Ja, danke. Wir wünschen euch einen fantastischen Tag und eine wunderbare Woche. Und viel Erfolg mit eurer neuen Morgenroutine. Ihr schafft das. Macht es gut, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss, liebe Zuhörer. Auf Wiedersehen. Tschüss und bis bald bei Wow Spoken German.